So, nur noch 15 Mal schlafen, dann geht's endlich los. Dann fällt in Hamburg der Startschuss zum ganz großen Superwahljahr. 7 Landtagswahlen, Alter. Wählen, bis die Urne kotzt. Ja, Mahlzeit. Fast überall in Deutschland ist Wahlkampf, in Baden-Württemberg zum Beispiel auch. Da dachten ja viele Beobachter schon, die Grünen räumen da ohnehin total ab und die CDU, die ist quasi am Ende. Aber weit gefehlt. Seit dem CDU-Landesparteitag ist klar, das Imperium schlägt zurück. Das ist uns allen schon passiert, meine Damen und Herren. Ja, Sie sehen es, von der CDU lernen heißt von der CDU lernen. Worauf kommt es im Wahlkampf an? Erstens, man braucht einen sympathischen Spitzenkandidaten wie ihn hier, der immer weiß, wovon er spricht. Allein in diesem Schuljahr haben 5.500 junge Lehrer ihren Dienst in unseren Schulen aufgenommen. Davon 1.800 auf neuen zusätzlichen Lehrerstellen. Also von 1500, 1000, entweder bin ich zu doof oder ist ja auch egal. Ist auch egal. Fast genauso wichtig im Wahlkampf, sich klar vom Gegner unterscheiden. Wenn die Grünen laut CDU, und das sagt die CDU ja immer wieder, wenn die Grünen die Dagegenpartei sind, dann muss ja logischerweise die CDU die Dafürpartei sein. Das geht nicht, so kann man nicht Politik machen. Man muss eine Linie haben, man kann nicht gegen alles sein. Das wollen wir in Baden-Württemberg nicht. Jetzt nicht und in Zukunft nicht. Das geht nicht, das wollen wir nicht, das geht nicht. Das kann man nicht machen, das geht nicht für Deutschland, das geht nicht. Und deshalb sage ich, dieses Land ist zu schade für Blockade, das geht nicht. Das geht gar nicht, das geht überhaupt gar nicht. Das geht nicht, das geht einfach nicht. Ja. Was ich immer sage, dagegen ist das Neue dafür. Und dafür, dass der Mappus dafür ist, ist er ganz schön oft dagegen. Aber noch wichtiger als dafür gegen sein, ist im Superwahljahr heutzutage natürlich ein fetziger Internetauftritt. Meine Damen und Herren, der Heute-Show-Sonderschulpreis für besonders unlustige Wortspiele geht in diesem Jahr wie in jedem Jahr an Kurt Beck.